Musik Seerosen. Sie verzaubern in den Sommermonaten mit ihren eindrucksvollen Blüten und den großen auf der Wasseroberfläche schwimmenden Blättern jeden Garten bzw. jeden Gartenteich. Der Sortiment dieser winterharten Seerosen bietet eine Fülle unterschiedlicher Farbenhosen. Botanisch wird die Seerose als Nymphaea bezeichnet. Die Seerosen umgibt eine Aura des Geheimnisvollen. Viele Blüten öffnen sich tagsüber bei gutem Wetter und schließen sich bei Sonnenuntergang. Und anderen tags erstrahlen sie wieder erneut. Starkwüchsige Seerosen benötigen rasch viel Platz und eine Wassertiefe von mindestens 60 cm. Es gibt aber auch schwach wachsende Sorten mit kleineren Blüten, die nur wenig Wasserfläche einnehmen und für die eine Wassertiefe von 20 bis 40 cm ausreichend ist. So lässt sich auch ein kleiner Teich oder ein Wasserbecken mit Seerosen verschönern. Musik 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 Bis zum nächsten Mal.